Bill Gates, Tochter datet jetzt den Enkel von Paul McCartney Phoebe Adele Gates schwebt offenbar auf Wolke 7 und das mit Arthur Donald McCartney Das bestätigt die Tochter von Bill Gates, 68, gegenüber Nylon Mein Partner Arthur nimmt mich nach der Zeremonie mit, verkündet die Beauty und bezieht sich auf ihre Entlassungsfeier anlässlich ihres Abschlusses an der Stanford University Auf einem Foto ist die Absolventin mit ihrem Schatz zu sehen, der sie huckepack trägt Der Hottie an ihrer Seite ist übrigens ebenfalls kein Unbekannter, Arthur ist der Enkelsohn des Sängers Paul McCartney, 82 Bereits im Oktober 2023 teilte die 21-Jährige einen Schnappschuss auf Instagram von sich und ihrem Partner Das Bild ließ daraufhin die Gerüchteküche gewaltig brodeln Eine Beziehung bestätigten beide zu besagtem Zeitpunkt jedoch noch nicht Zumindest die Fans der Influencerin waren sich aber sicher, dass etwas zwischen den beiden laufe Ihr seid so ein wunderschönes Paar Entzückend, hieß es unter anderem oder lautete beispielsweise Ihr beide seht einfach so süß zusammen aus Vor einigen Jahren wurde Arthur bereits eine Romanze mit einer weiteren Promi-Tochter nachgesagt Laut TMZ soll der damals 18-Jährige die Tochter von Reese Witherspoon, 48, gedatet haben Die Gerüchte kamen auf, nachdem Paparazzi die beiden gemeinsam in London abgelichtet hatten Ob letztendlich mehr aus Ava Phillip, 24, und dem Bo wurde, ist jedoch nicht bekannt Die Gerüchte kamen auf, nachdem man sich mit einer weiteren Promi-Tochter nachgesagt Die Gerüchte kamen auf, nachdem man sich mit einer weiteren Promi-Tochter nachgesagt Die Gerüchte kamen auf, nachdem man sich mit einer weiteren Promi-Tochter nachgesagt Die Gerüchte kamen auf, nachdem man sich mit einer weiteren Promi-Tochter nachgesagt